So my namaste to all of you. Namaste an euch alle Thanks for coming. und vielen Dank fürs Kommen. Yes. What would you like to hear today? Was möchtet ihr heute gerne hören? Yes. What would you like to hear? Was möchtet ihr hören? Any question or doubt? Gibt es irgendwelche Fragen oder Zweifel? Or no question or doubt? Oder gibt es keine Fragen oder Zweifel? Why there is a confusion? Warum ist da Verwirrung? You have also doubt in your question? Hegst du auch Zweifel an deinen Fragen? Everything is full of doubts, huh? Alles ist voller Zweifel. You don't know what to ask. Du weißt nicht, was du fragen sollst. And if you don't know what to ask, then what are you looking for? Und wenn du nicht weißt, wonach du fragen sollst, wonach suchst du dann? Then I will be also quiet. Dann werde ich auch still sein. Yes. Ich bin zum ersten Mal hier und ich weiß nicht, wie komme ich zu mir selbst. Ich habe ein Problem damit. So it's my first time here and I don't know how to come to myself. I have a problem with this. Look. Yourself is not something which is outside. Dein Selbst ist nicht etwas, das im Außen liegt. But to understand yourself, first you have to come out from this kind of the judgment, prejudgment. Aber um dein Selbst zu verstehen, musst du zuallererst herauskommen aus dieser Art von Vorverurteilung. Like you said, I have a problem. Wie du gesagt hast, ich habe ein Problem. So problem is a kind of judgment. You're judging. Das Problem, das bedeutet also, dass du bewertest. Whenever people they do any good things, Immer wenn die Leute irgendetwas Gutes tun, doubt is there. dann ist da Zweifel. But when you talk bad about others, when there is a jealousy, when there is a anger, then you don't find any doubt. Wenn du aber schlecht über andere sprichst oder wenn da Eifersucht ist oder Wut, dann gibt es da keinen Zweifel. And when you are busy to understand others, also you don't get doubt. Und wenn du damit beschäftigt bist, andere zu verstehen, dann hast du auch keine Zweifel. Then you immediately say to your friend, your family member that I know you very well.
Dann sagst du sofort zu deinen Freunden oder Familienmitgliedern, ich kenne dich sehr gut. Then you say, I understand you. Und du sagst, ich verstehe dich. Or mostly we ask you, why don't you understand me? Oder meistens fragen wir, warum verstehst du mich nicht? You know, in fight we always say, you don't understand me. Wenn wir streiten, sagen wir immer, du verstehst mich nicht. Like that person understand him or herself very well. Wie als ob die Person sich selbst sehr gut verstehen würde. It's important to understand yourself first. Es ist zuallererst wichtig, dich selbst zu verstehen. But yes, you can go only inside when you are going without any prejudgment. Du kannst aber nur nach innen gehen, wenn du ohne irgendeine vorgefertigte Bewertung dahin gehst. Do you ask any address from outside for somebody how to reach your home? Fragst du jemanden im Außen, irgendjemand nach der Adresse, wie du nach Hause kommst? Nobody asks. Das fragt niemand. I don't think anyone has asked to a stranger, okay, where to find this address Und ich bin mir about your sicher, home. dass niemand einen Fremden schon mal gefragt hat, wo er die Adresse von seinem Zuhause findet. So, why do you need to ask somebody from outside to address your home? Warum musst du also jemanden aus dem Außen fragen nach der Adresse deines Zuhauses? Yes. To understand yourself, to realize yourself, there is a one word which is very beautiful: surrender. Um dich zu verstehen, um dich zu erkennen, gibt es ein Wort, das sehr schön ist, und zwar Hingabe. You know, there was a one straw, small piece of the wood like grass, dry grass. Okay, also es war einmal ein Strohhalm. It was floating in the river. Und dieses Stroh, das ist im Fluss getrieben. And suddenly, the straw got a help of one big stone. Und dann mit Hilfe eines großen Steines. And then the straw started to think that I will not let it merge this river into the ocean. Hat es also mit Hilfe eines großen Steines hat sich dieses Stroh dann gedacht, ich werde es nicht zulassen, dass dieser Fluss in den Ozean fließt. And that straw started to doing all hard work against that river flow. Und dieser Strohhalm hat angefangen, ganz viel harte Arbeit zu machen gegen den Fluss des Flusses. But it is not possible to go against the flow of the river. Es ist aber nicht möglich, sich gegen das Fließen des Flusses zu stellen. Straw is doing all hard work against that river. Und dieser Strohhalm hat all die harte Arbeit gegen diesen Fluss verrichtet. But when the straw didn't get success, then what comes? Stress, anger, frustration. Und wenn er dann also nicht erfolgreich ist, dieser Strohhalm, dann wird er wütend und Frustration kommt und Stress. Whenever there is a fight in you, whenever you are going against something or someone, then struggle will be there. Immer wenn es da einen Kampf gibt in dir, wenn du gegen etwas oder gegen jemanden gehst, dann wirst du Probleme haben. And in the same river, there was another straw. Und im gleichen Fluss war noch ein anderer Strohhalm. Then that straw started to think, I will help this river to let it merge into the ocean. Und dieser Strohhalm hat gedacht, ich helfe dem Fluss, in den Ozean zu fließen. River is going itself. Der Fluss fließt selbst. Doesn't know who is going in a favor of river or against. Und er weiß nicht, wer praktisch ihm positiv oder negativ gesinnt ist.
But if you really want to enjoy your life, struggle free, then at least go with that flow. Aber wenn du dein Leben wirklich genießen möchtest, ohne Probleme, dann sei im Fluss. Leave it yourself to nature. Überlass dich selbst der Natur Surrender yourself completely there. und gib dich dort vollkommen hin. You know, there's a Raman Maharshi, he said there are two ways to enjoy the life. Ramana Maharishi hat gesagt, es gibt zwei Wege, um das Leben zu genießen. Two paths to live the life. Zwei Wege, um das Leben zu leben. One is the same when you have a boat. You paddle the boat. Der eine ist so, wie wenn du ein Boot hast und mit diesem Boot paddelst. And when you paddle naturally, then you have to do hard work. Und wenn du paddelst, dann musst du natürlich hart arbeiten. You need a map. Du brauchst eine Landkarte And you have to use whole your energy to paddling that boat. und du musst deine ganze Energie dazu verwenden, dieses Boot, also zu paddeln. This is the path of struggle. Das ist der Weg der Probleme. And there is another way. Und es gibt noch einen anderen Weg. Just have to open all your sails Du musst einfach all deine Segel öffnen and leave it to wind. und es dem Wind überlassen And just flow. und einfach fließen. That is the way of surrender. Und das ist der Weg der Hingabe. Stress-free. Ohne Stress. Just have little faith in the nature. Hab einfach ein bisschen Glauben an die Natur. Surrender is like you're holding, like child is holding the finger of mother or father. Hingabe ist so, wie wenn ein Kind den Finger seiner Vater oder seines Vaters oder seiner Mutter hält. That's what Jesus said. Become like child. What does means become like child? Und so hat Jesus gesagt, werde wie zu einem Kind. Aber was bedeutet das? Means no more responsibility here on your shoulders. Das bedeutet keine Verantwortung mehr auf deinen Schultern. And when there's no responsibility, then no seriousness. Und wenn da keine Verantwortung mehr ist, dann ist da auch keine Ernsthaftigkeit mehr. And look your life. You keep continue making yourself responsible for every single and big thing in your life. Und schau dir dein Leben an. Du machst dich immer verantwortlich für jede kleine und große Sache in deinem Leben. You become so serious. Du wirst so ernst. When you see the small child, how he holds the finger of the mother or father. Wenn du ein kleines Kind siehst, wie es den Finger von Mutter oder Vater hält. Not to worrying about anything, not about worrying about food, not worrying about the clothes, not about the money, nothing, just simply there. Und sich über nichts Sorgen macht, nicht über die Kleidung oder das Essen oder das Geld. Es ist einfach nur da. You just have to surrender yourself to nature like this. So musst du dich selbst der Natur hingeben. And leave all work to nature. Und überlass all die Arbeit der Natur. You know, the surrender is a deeply and most misunderstood word. Hingabe ist das tiefste und am meisten missverstandene Wort On the path of the spirituality. auf dem Weg der Spiritualität. It's like act as a weakness. Also man sagt, es wird oft als Schwäche ausgelegt. As a weakness or as a like give up. Oder als Aufgeben. But surrender doesn't mean that you are weak or you have given up your life. Sich hinzugeben bedeutet aber nicht, dass du schwach bist oder dass du dein Leben aufgegeben hast.
It's the most bravest things in human being. Es ist das Allermutigste beim Menschen. And when you surrender completely, Und wenn du dich vollkommen hingibst and you're not anymore responsible for anything in your life, und du für nichts mehr in deinem Leben verantwortlich bist, then miracle happens. dann geschehen die Wunder. Otherwise, because of the ego, Und andernfalls wegen des Egos you keep continue thinking that I have to do or only I can do. denkst du immer, ich muss das tun oder nur ich kann das tun. I have to sort it out this problem. Ich muss dieses Problem lösen. Till now, have you sorted out any problem in your life? Hast du bis jetzt irgendein Problem in deinem Leben gelöst? All your problems finished? Sind all deine Probleme zu Ende? Nothing. Every time new toy comes, Jedes Mal kommt da ein neues Spielzeug, new thought comes of your mind. ein neuer Gedanke deines Verstandes. All these kind of the thinking are like a toys of your mind. All diese Gedanken sind wie Spielzeuge deines Verstandes. Surrender is like a last rung of the ladder at the top. Last step at the top of the ladder. Hingabe ist praktisch wie die letzte Stufe der Leiter, ganz oben. Ultimate. Das Höchste. Ultimate, the beautiful word to make yourself totally free. Das Höchste, um dich selbst vollkommen frei zu machen. If there is no surrender in your life, Wenn es keine Hingabe gibt in deinem Leben, ego is active. dann ist das Ego aktiv. Just because of your own ego that you don't dare to surrender to others. Und nur wegen deines eigenen Egos, wegen dieses Ichs, traust du dich nicht, dich anderen hinzugeben. Surrender doesn't mean that you have to become a slave of anyone or you become a slave of somebody. Hingabe bedeutet nicht, dass du für jemanden zum Sklaven wirst. Surrender should not be from outside that you are bowing yourself to others. Diese Hingabe sollte nicht im Außen passieren, dass du dich jemanden beugst. It should be something from inside. Es sollte etwas aus dem Innen sein. And here, you surrender not because of any other person, not because to give benefits to other person. Und hier gibst du dich nicht hin, um irgendeiner anderen Person einen Nutzen zu bereiten. Here you surrender only to somehow come out from your own ego. Hier gibst du dich hin, um aus deinem eigenen Ego herauszukommen. When you surrender, Wenn du dich hingibst, you immediately become whole with existence. wirst du sofort zu einem mit der ganzen Existenz. You become one with everything around you. Du wirst eins mit allem um dich herum. And when you are struggling, Und wenn du Probleme hast, then everything becomes separate from you. dann wird alles wird getrennt sein von dir. Then your own home doesn't look good to you. Und dann schaut dein eigenes Zuhause nicht mehr gut aus für dich. Your own people, you feel like enemy of you. Und deine eigenen Leute wirst du als Feinde empfinden. But when you surrender, even stranger becomes a beautiful friend to you. Wenn du dich aber hingibst, wird sogar ein Fremder ein guter Freund werden für dich. More surrender in your life, Je mehr Hingabe es gibt in deinem Leben, your life will become more peaceful. desto mehr wird dein Leben im Frieden sein. If we are not in peace just because of that, because we are feeding our ego every time.
Und wenn wir nicht im Frieden sind, nur deswegen, weil wir unser Ego jedes Mal nähern. We are more interested in fight. Wir sind mehr an Streitigkeiten interessiert. Look the beauty of this surrender. Schau dir die Schönheit dieses sich Hingebens an. Before surrender, life is like a mask. False. No reality at all. Vor der Hingabe ist das Leben wie eine Maske, falsch und überhaupt nicht wirklich. You make responsible for everything. Du machst jeden für alles verantwortlich. And just after surrender, Und nach der Hingabe your real life starts. beginnt dein wirkliches Leben. Natural, like how you are. Natürlich, so wie du bist, Like a child. wie ein Kind. No belief systems are there. Das sind keine Glaubenssysteme No judgment is there. und keine Bewertungen mehr. He is not interested to identify anything. Und es hat kein Interesse daran, irgendetwas zu identifizieren. He is not interested to compare anything. Und es hat kein Interesse, irgendetwas zu vergleichen. And because of his totality in surrender, the parents look after him in totality also. Und weil es sich vollkommen hingibt, kümmern sich die Eltern auch vollkommen um das Kind. More stronger you hold your ego, Je mehr und je stärker du an deinem Ego festhältst, more harder is to surrender. desto härter ist es, sich hinzugeben. What kind of the entertainment are you getting just to holding your ego? Welche Art von Unterhaltung bekommst du, indem du an deinem Ego festhältst? You have made your life only with full of struggles. Du schaffst dir nur ein Leben voller Probleme. And this suffering is continue. Und das Leiden geht weiter. Just for what? Aber wofür? To make your one thought happy? Um einen Gedanken glücklich zu machen? Your ego is not more than a thought. Dein Ego ist nicht mehr als ein Gedanke. No reality in that. Da gibt es keine Wirklichkeit. Just an imagination, an idea. Nur eine Vorstellung, eine Idee. Surrender means here to accept what is in the moment. Hingabe bedeutet hier anzunehmen, was im Moment ist. Let go your past. Lass deine Vergangenheit los. You don't have to carry unnecessary. Du musst sie nicht unnötigerweise tragen. You cannot change anything. Du kannst nichts verändern. So better accept it. Es ist also besser, es anzunehmen. You have got one life. For very short, not for a very long. Du hast ein Leben bekommen, für sehr kurz, nicht für sehr lange. How can you waste? Wie kannst du es verschwenden? Just thinking here and there. Indem du nur hier und dort denkst. Nobody can fix anything outside. Niemand kann irgendetwas im Außen festmachen. Problem will be continue. Und die Probleme werden weitergehen. Work will be continue. Die Aufgaben werden weitergehen. That's why it calls life. Und deswegen nennt man es Leben. But if you want, when you're ready to let go your past, Wenn du aber möchtest und wenn du bereit bist, deine Vergangenheit loszulassen, when you have a deep faith in future, und wenn du einen tiefen Glauben hast an die Zukunft, then life is more easy. dann ist das Leben leichter.
You know, there was a newly married couple. Da war einmal ein frisch verheiratetes Paar. They were going through big ship in the ocean. Und sie waren auf einem großen Schiff auf dem Meer. Suddenly in the middle there was a big storm came. Und dann ist ein großer Sturm gekommen. Then whole ship just started shaking there. Und das Schiff ist ins Wanken gekommen. And everyone started praying to God. Und jeder hat angefangen, an Gott zu beten. But the man, the groom, was totally just sitting in silent, smiling. Aber der Mann, dieser Bräutigam, saß völlig in Stille und hat gelächelt. Then wife said, why are you not praying? Everyone is praying, we must also. You should also pray. Und dann hat die Frau gesagt, warum betest du nicht? Alle beten und du solltest auch beten. Then immediately there was a one knife and he just took that knife and just put it close to the throat of the wife. Und dann hat er ein Messer genommen und das hat er nahe an die Kehle der Frau gehalten. They said, I'm going to kill you now. Und er hat gesagt, ich werde dich jetzt umbringen. Then wife started laughing. Und dann hat die Frau angefangen zu lachen. She said, you cannot kill me, you love me so much. Und sie hat gesagt, du kannst mich nicht umbringen, du liebst mich so sehr. Then husband said, the same way I am just smiling because I know the nature also love me so much. Und der Mann hat gesagt, und deswegen lächle ich auch, weil ich auch weiß, dass mich die Natur so sehr liebt. Like you have a faith in me that I am not going to kill you, same I have a faith in nature. Okay, nothing will happen. So wie du den Glauben an mich hast, dass ich dich nicht umbringen werde, so habe ich den Glauben an die Natur, dass nichts passieren wird. But problem, because of our ego, we don't want to leave any single work to nature. Aber das Problem ist, wegen unseres Egos wollen wir keine einzige Sache der Natur überlassen. I know some people who works Ich kenne ein paar Leute, die arbeiten, as a job or as a boss, die also praktisch irgendwelche Chefpositionen haben. and most of the people, when they are at the higher position, they don't want to just give work to others because they don't have full faith in others. Und es ist meistens so, dass die Leute in höheren Positionen anderen keine Aufgaben oder Arbeiten geben möchten, weil sie keinen vollen Glauben haben an die anderen. They think okay, other will do wrong. Sie denken, der andere wird es falsch machen. And just because of this negative thought, they are keep continue just doing all extra works. Und nur aufgrund dieses negativen Gedankens machen sie all diese extra Arbeit. And make their life like hell. Und so machen sie ihr Leben zur Hölle. You must have faith in others. Du musst Glauben an andere haben. But faith in others will only come when you have a faith in you. Glaube an andere wird aber nur kommen, wenn du auch einen Glauben an dich hast. Surrender means here, thy will be done. Now, I am not going to give any importance to my will. Hingabe bedeutet hier, dein Wille geschehe. Ich messe meinem Willen keine Wichtigkeit mehr bei. Now, I am not going to just ask any wish from my side. Und ich werde jetzt keinen Wunsch mehr von meiner Seite her äußern. Have you tried to think whenever you wish? Hast du schon einmal versucht, darüber nachzudenken, immer wenn du wünschst, You start focusing in future. dass du dich dann auf die Zukunft konzentrierst? It means you are not ready to accept now. Und das bedeutet, du bist nicht bereit, das jetzt anzunehmen. You don't want as it is, your present. Du möchtest die Gegenwart nicht so, wie sie ist. And if it is for one time, two time, okay, nature will not mind to fulfill your wish. But it is every day is like this in your life. Und wenn es nur einmal oder zweimal so wäre, würde es der Natur nichts ausmachen, deinen Wunsch zu erfüllen.
Es ist aber jeden Tag so in deinem Leben. Leave it, all work, all responsibility to nature. Überlass all die Arbeiten, all die Verantwortung der Natur. And when you do work, at least work without any single expectation. Und wenn du irgendeine Arbeit machst, dann mach das ohne irgendeine Erwartung. You can only enjoy surrender when you are really thankful towards you and towards others. Du kannst die Hingabe nur genießen, wenn du wirklich dankbar bist, dir selbst gegenüber und anderen gegenüber. But it looks you have more complaint towards you compared to thanks. Es sieht aber so aus, als ob du mehr Beschwerde hast dir selbst gegenüber als Dankbarkeit. One single complaint becomes so big in you. Eine einzige Beschwerde wird so groß in dir. And if you are not thankful towards you, if you don't have this gratitude towards you, Und wenn du dir selbst gegenüber keine Dankbarkeit empfindest, then how you can go deeper? wie kannst du dann tiefer gehen? How it is possible if you're living in one house which you don't like? Wie ist es möglich, wenn du in einem Haus lebst, das du nicht magst? If you don't like your house and you're living inside that house, how you can enjoy? Wie ist es möglich, wenn du in einem Haus lebst, das du nicht magst, das du dann genießen kannst? So this body is also your house, Dieser your home. Dieser Körper ist auch dein Haus, dein And- Zuhause. And if you don't accept it, Und wenn du ihn nicht annimmst, if you're not grateful to that, wenn du ihm nicht dankbar bist, then how can you enjoy your life? wie kannst du dann dein Leben genießen? First, you must accept your home. Du musst zuallererst dein Zuhause annehmen. But instead of accepting your home, you're more busy to change your environment. Aber anstatt dein Zuhause anzunehmen, bist du mehr damit beschäftigt, deine Umgebung zu verändern. Then you think, if I get this person, then I will be happy. Or if I get this money, then I will be happy. Und du denkst, wenn ich diese Person bekomme, dann werde ich glücklich sein. Oder wenn ich dieses Geld bekomme, dann werde ich glücklich sein. Then you go far from this surrender. Dann gehst du weit von der Hingabe weg. Surrender means when you become totally light. Hingabe bedeutet, wenn du vollkommen leicht wirst, There's no more pressure on you. da gibt es dann keinen Druck mehr auf dir. Leave all your stress, all your happiness, everything to nature. Lass all deinen Stress und all dein Glück, überlass das der Natur. And just be here like you come as a visitor on this earth. Und sei einfach nur hier, so als ob du nur ein Besucher wärst auf dieser Erde. You're not an owner. Du bist kein Eigentümer. You just come here for a few years, a few months to visit this place, to enjoy this place. Du kommst hierher nur für ein paar Monate, für ein paar Jahre, um diesen Ort zu besuchen, um ihn zu genießen. You're not here to conquer this place. Du bist nicht hier, um diesen Ort zu erobern Or to conquer other person in your life. oder eine andere Person in deinem Leben zu erobern. You're not here to take revenge to anyone. Und du bist nicht hier, um dich an irgendjemand zu rächen. You're just simply here to enjoy. Du bist einfach nur hier, um zu genießen. To enjoy this nature together. Um diese Natur zu genießen, zusammen. When you surrender, then you are soul-centered. Wenn du dich hingibst, dann steht deine Seele im Zentrum. And when you focus on struggling, Und wenn du dich aber auf die Probleme konzentrierst, immediately you become an ego-centered. dann steht sofort das Ego im Zentrum. Soul-centered is your true nature. Also dieses Seelenzentriert sein, das ist deine wahre Natur.
That is your home. Das ist dein Zuhause. Ego is like dream. Ego ist wie ein Traum. It can be like a palace. Es kann sein wie ein Palast. But dream is dream. Doesn't matter you are watching as a palace or any horror. Ein Traum ist aber ein Traum, ganz egal, ob du da einen Palast siehst oder ob es irgendetwas ganz Schreckliches ist. Ego is not your nature. Das Ego ist nicht deine Natur. So when one can really surrender? Wann kann man sich also wirklich hingeben? No more try. Kein Versuchen mehr. I have done enough. Ich habe genug getan. When you have this kind of the statement thinking in you, now I have tried everything, Wenn du diese Art von Denken in I have dir tried hast, enough, jetzt habe ich genug probiert. now I don't want to try anything. Ich habe alles probiert und jetzt möchte ich nichts mehr probieren. Now everything is in your hand. Jetzt ist alles in deinen Händen. If you hold even 1% responsibility, Und wenn du auch 1% Verantwortung noch behältst and 99% surrender, then surrender will not work. und 99% Hingabe, dann wird die Hingabe nicht funktionieren. You can only surrender when you have this, that now I am helpless. Du kannst dich nur hingeben, wenn du das Gefühl hast, wie jetzt bin ich hilflos. When you're trying to find help from outside, from this person to that person, from this thing to that thing, then you cannot surrender. Und wenn du versuchst, Hilfe aus dem Außen zu finden, von dieser Person oder jener Sache, dann kannst du dich nicht hingeben. When you still have a faith on your knowledge, on your power, Wenn du immer noch an dein Wissen glaubst und an deine Macht, then how can you surrender? wie kannst du dich dann hingeben? Your surrender should be without any single expectation and conditions. Deine Hingabe sollte ohne irgendeine Erwartung und ohne irgendwelche Bedingungen sein. You cannot say to nature, okay, I'm going to surrender to you, but you have to fulfill this condition, you have to do this for me. Und du kannst nicht zur Natur sagen, ich werde mich dir hingeben, aber jetzt musst du diese Bedingung erfüllen oder dies oder jenes für mich tun. This is what happened, no? Do fulfill, hey God, please fulfill my wish, then I will believe in you. So passiert es aber, dass man sagt, Gott, erfüll mir diesen Wunsch und dann werde ich an dich glauben. Give me this, then I will believe in you. Oder gib mir das und dann werde ich an dich glauben. And if you don't get, then you start saying, oh, there is no God. Und wenn du es dann nicht bekommst, dann wirst du sagen, es gibt keinen Gott. It's not the matter that God is there or not. Die Frage ist nicht, ob Gott da ist oder nicht. The main thing is, are you surrendering or not? Did you surrender or not? Das Hauptsächliche ist, hast du dich hingegeben oder nicht? Either you can do, which never happened actually in reality, or only nature can do. Entweder kannst es nur du tun, was in Wirklichkeit nie passiert, oder die Natur kann es tun. Either you have to take 100% responsibility
for everything, whatever is happening around you in your life. Entweder musst du zu 100% die Verantwortung übernehmen für alles, was in deinem Leben passiert, Or leave everything to nature. oder überlass alles der Natur. But only after surrender, then it is possible to dissolve your ego. Nur nach der Hingabe ist es möglich, dein Ego aufzulösen. Leave it everything to nature, to Überlass God, alles der Natur. to your Überlass master, alles, whatever you think, überlass alles Gott, deinem Meister. wherever you feel. Wo auch immer du fühlst, And flow like a river. und fließe wie ein Fluss. River never asks what will happen in the next movement. Der Fluss fragt sich nie, was bei der nächsten Bewegung passiert. Never ask for any map. Und er fragt nie nach irgendeiner Karte. Just simply flowing. Er fließt einfach nur. And whatever the moment is there, whatever the situation is there, Und egal welcher Moment da ist oder egal welche Situation da ist, simply accept it nimm sie einfach an and watch it. und beobachte sie. Because nothing is there permanent. Weil nichts von Dauer ist. It is only the state of your mind. Es ist nur eine Aussage deines Verstandes. It's not like if happiness is there, that will be there forever, or sadness will be there forever. Es ist nicht so, wenn du glücklich bist, dass dieses Glück dann immer da sein wird oder auch wenn du traurig bist. You just simply watch as a watchman. Du beobachtest es einfach nur wie ein Wächter Don't hold anything, any of your situation. und halte nichts, keine deiner Situationen. It's good or bad, doesn't matter. Still you don't have to hold anything. Ganz egal, ob sie gut ist oder schlecht, du darfst nichts halten And continue flowing. und fließe einfach weiter. Don't try to fight against the nature. Versuche nicht gegen die Natur anzukämpfen. Just leave it to the nature. Überlass es einfach der Natur And enjoy this beauty of this surrender. und genieße die Schönheit dieser Hingabe. Danke.